Dann gucken wir jetzt mal gerade den 10 Good Idea, Bad Idea. Some video games just don't quite come together. A bad game is a bad game. Oh, Mindjack müssen wir noch spielen. Ist das Red Steel? Ist das die. Also, ich habe Red Steel mal gespielt und das sah nicht besonders gut aus, aber ist. Weil das sieht aus wie Red Steel, aber im Steam Asset Store. So Asset Flip Game irgendwie. Das glaube, das davor war Mindjack, ne? Das waren 50 Cent, Never Dead, Mindjack und das ist, glaube ich, Red Steel. But we love video games here at GameRanks and Ja, to sollte, be honest, ne? we strongly believe Babsi. that sometimes a bad game Alter, wie viele Spiele davon ich schon gestreamt habe. Aber das 50 Cent, das zweite ist aber super. can still have a teeny tiny kernel of value or something interesting, you know, at least one cool thing Ahnung, worth was das talking war. about. So here are some Ahnung, examples was of das what war. the majority considers bad games that actually had a cool idea or two within them. Starting off with number 10, let's talk about Anthem, the flying. I mean, I know it's a cliche at this point, but it really is the closest any video game has ever really gotten. Yeah, baby, Exoprimal Prequel. Ich muss das immer noch mal spielen. Ich hatte das auch einfach so für eine dumme Videoidee, weißt du, dieses Anthem in bla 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 oder sonst was. Weil ich das einfach noch mal gerne, ne, weil das ja als dieses Live-Service-Game, was ja zurückgelassen wurde, aber das du, glaube ich, das kannst du ja weiterhin spielen, oder? So, Anthem ist doch komplett offline spielbar. So, das ist das, was so Babylon's Fall could never. Dass sie das Spiel auch in, ich glaube, 16 Monaten gemacht haben. Dass die Version, die man hier sieht, dass sie die in 16 Monaten gemacht haben, ist absurd. To the feeling of being Iron Man. They really missed an opportunity by not making the map more open, in our opinion. The flight mechanics are the only reason why we're actually desperately hoping that the IP doesn't totally get abandoned. Maybe they just turned it into something cooler. Because I know it's easy to rag on Anthem now that it's dead and buried. We didn't like it. It was light on content. It had all the bad live service stuff that nobody really asked for. Ja, wie gesagt, in 16 Monaten gemacht, kein Wunder. Unfinished. But weirdly enough, few games have Platin in Anthem holen. Geht das noch? Kannst du 100, warte mal. Kannst du 100%, könnte ich halt 1000 GS in Anthem holen? Ginge das? Ne, warte. Anthem hier, Spiel. Okay, also es ist super buggy, aber es gibt keinen Erfolg, der nicht holbar ist. Das ist alle Server und alles Mögliche ist noch online. Weißt du? Ey, good on EA. Wirklich. So. Dafür, weißt du, Square Enix, die hauen das Ding nach einem Jahr raus, du kannst es nicht mehr spielen, EA lassen einfach die Server noch weiterlaufen. Weißt du, also bei aller Scheiße, das muss man zumindest sagen, okay, gut, dass das momentan noch weiterläuft, auf jeden Fall. Weil das dachte ich, da hätte ich mir jetzt am meisten Sorgen gemacht, dass einfach alles so Multiplayer-Sachen wären. Aber wie lange braucht das denn ungefähr? 60 bis 80 Stunden. Ja, let's go, würde ich mal sagen. Let's go, weiter geht's. managed to really capture the feeling of flying in a big metal suit of armor like Anthem did. Armored Core Trailer? Oh nee, den könnte ich nachher noch gucken. Oh, vielen Dank dafür. Ich glaube, ich habe auch das Gameplay-Sachen nicht. Es gibt ja auch einen neuen Spider-Man-Trailer, den habe ich auch nicht gesehen. Da habe ich nur gemerkt, dass Leute drauf abgehen. Stimmt, das könnte. Ich könnte eigentlich auch. Ich sollte viel mehr die Reactions auf die irgendwelche Spiele-Trailer oder so einzeln machen. Das funktioniert eigentlich auch mal ganz gut. In reality, it's not actually a major part of the game. The only reason you're flying in Anthem is from getting to point A to point B. It's not integrated with the combat very well, but that doesn't really matter because the artists and the animators really pulled out all the stops to, at the very least, make the flying feel satisfying in a way that almost no other game has really managed to capture. It's kind of wild how flight feels. Ich würde das mal gerne mit Dark Void vergleichen. Remember Dark Void? Aus Capcoms Dark Ages, als sie halt sehr viele westliche Studios beauftragt haben. Und Dark Void auch eines der Spiele, wo der Protagonist von Noel North gesprochen wurde. Und Dark Void hatte auch so die Mischung, dass du On-Foot-Gameplay hast, dann hast du aber auch bist an Wänden hochgegangen, als wäre es irgendwie so Inversion gewesen. Und dann hattest du Sequenzen, wo du Rocketeer-mäßig mit dem Charakter durch die Luft fliegst und kämpfst. Und dann auch in die UFOs, diese Raumschiffe der Gegner, aber das war, glaube ich, irgendwie so im Bermuda-Dreieck hat das gespielt. Ich habe das damals auch durchgespielt, das war ganz okay tatsächlich.
kennt halt auch keiner mehr. Dark Void kennt auch, glaube ich, auch keiner mehr. Wäre auch nochmal ein Titel, den sich, glaube ich, lohnen würde, einfach mal wieder anzusehen, ja. Feels like such an integral part Ist of auch, the glaube ich, game. ist das abwärtskompatibel? Ist Dark Void abwärtskompatibel? Ich glaube ja, oder? Capcom ist eigentlich sehr gut da drin, dass sie die ganzen Spiele abwärtskompatibel gemacht haben. Ja, backwards compatible, genau. Seht ihr? Da, siehst du, 865 Gamerscore sogar drin. Let's go! Weiter geht's. So, excluding, was fehlt mir denn eigentlich noch in dem Spiel? Ich glaube nicht viel. Ultimate Badass, genau, auf Hardcore. Alle Collectibles, alle Upgrades. Das geht eigentlich. Das geht eigentlich, ja. Dark Void 100%. Stream irgendwann. And an afterthought at the same time. It's clearly the best part of Anthem, but it seems like BioWare didn't quite understand what worked about their own game, what they had going for it. Anthem. Das ist, weißt du, das ist halt so lustig, das Video, das ist vor 4 Tagen rausgekommen und wir wissen schon längst, dass es. Also, wir wissen schon seit Ewigkeiten, dass das nicht das Spiel war, was sie von vornherein machen wollten und so. So, das war jetzt nicht so, oh, wir haben hier richtig durchdacht Anthem gemacht, sondern, oh, wir mussten noch irgendwas retten, zusammenschustern. Was not good, but there was some potential here and there. You know, it's possible they could have made a good sequel if Ich weiß aber nicht, ob BioWare überhaupt noch irgendwie. Ich habe keine Ahnung. Ich habe das Gefühl, dass EA BioWare einfach nur noch am Leben hält, weil der Name BioWare irgendwie eine wichtige IP ist und irgendwie Dragon Age und Mass Effect einfach noch wichtige IPs für sie sind. Aber das Studio selber, weil Dragon Age 4 scheint ja auch wieder in der Entwicklungshölle irgendwie drin zu sein und das wurde ja auch 2 oder 3 Mal neu gestartet. Also keine Ahnung. Vor allem, haben die überhaupt noch nach Anthem irgendwann mal was, oder arbeiten die seitdem an Dragon Age 4? Warte mal, was ist denn wo ist denn eine List of Games hier? Einfach, dass man sich da List of BioWare Games. Oh, eine eigene Wikipedia-Seite. Oh, die Herren und Damen. New Mass Effect, Dragon Age. Ja, Anthem und dann, ja, die Legendary Edition. Aber waren die überhaupt, haben da noch Leute, das waren sie hauptsächlich, aber es ist trotzdem einfach. So, Anthem 2019 und dann 2 Jahre später Legendary Edition und jetzt immer noch nix. 2 Jahre später. Also wir haben ja nicht mal einen richtigen. Das Einzige, was wir gesehen haben, war dieses In Progress. Und dann, ja, neues Mass Effect machen wir auch. Das ist so das Einzige, wofür die halt noch am Leben gehalten werden. Sind halt Dragon Age und die Mass Effect IP. Aber das ist halt so krass, wenn du halt siehst, was die vorher alles gemacht haben. Und dann. Okay, wir machen jetzt nur noch Dragon Age und Anthem war halt so eine Vollkatastrophe. Andromeda war ja eigentlich auch eher eine Vollkatastrophe. Dragon Age Inquisition hatte auch massive Probleme bei der Entwicklung, ist auch nicht so rausgekommen, wie man sich das gedacht hat. Also, ich meine, Mass Effect 3, das ganze Problem mit dem Ende oder so. Also, das ist. Ich meine, Dragon Age 2 auch eine Katastrophe gewesen, dass sie das in einem Jahr irgendwie machen mussten. So, ich glaube, das letzte Mal, dass BioWare halt so einen richtigen also dass die halt wirklich so von allen geliebt waren, war irgendwie Mass Effect 2, glaube ich. Und das wird von den originalen Mass Effect-Fans halt gehasst, weil es so in diese. Das ist absurd, Mass Effect 2 heutzutage nochmal zu spielen, weil das halt sich so sehr an die damaligen Trends halt angepasst hat. Das ist echt. Ich glaube, Dragon Age Origins ist das noch das letzte Spiel, wenn man zurückgeht, wo, glaube ich, alle Leute davon begeistert sind, immer noch heutzutage. BioWare auf jeden Fall, keine Ahnung, was da los ist. On just flying around and shooting stuff. Ja, Dragon Age Goatee, we don't genau. think that's ever gonna happen. Ich meine, hat die Game Awards gewonnen. In dem Jahr, wo Evil Within rausgekommen ist und Donkey Kong Country Returns Tropical Freeze. In dem Jahr hat Dragon Age Inquisition Goatee gewonnen. Next, over at number 9, let's talk about Forspoken. This is a game that has a whole litany of problems. The open world. Alter, was ist denn das wieder für eine Qualität von dem Footage? Oh, habe ich aus Versehen auf 420p geschaltet? Nein, 1440p. Was ist denn das? Was ist denn das? Das Game 2 Edit hier? All is dull, the story is goofy, the dialogue on the whole. Bitrate von 2. Be honest with me.
Was this place always this bad, or did I bring the shitstorm with me? But if there's one thing that does work about Forspoken, it is kind of the combat. It gets old fast, of course, because of the constantly reused enemies, but where everything else in the game is mediocre at best, the entire magic system is pretty innovative and fun. Once you've got all the powers unlocked, they actually tried something different here. The problem there, though, is that you have to get through most of the game before you get all 4 magic types unlocked and all the locomotion stuff, which is just way too long for a game as dull as Forspoken is. Hört sich an wie Final Fantasy 16. For people that do manage to actually stick with it, they'll find a combat. Oh, du musst das halbe Spiel, du musst 20 bis 25 Stunden spielen, um den Block freizuschalten. Geil. System with a fair amount of depth and flair that takes some legitimate skill to master, and it does actually look pretty cool when you chain everything together. It's got Nicht mit der Bitrate. Stuff. That's it. Alter, der ist wie einfach in dieser Drehattacke 0 Gewicht drin ist. Wie es einfach so, I killed a game studio with my freaking mind. Clearly, the combat is what the designers spent the majority of their time working on, because it's clearly not the mission design or the open world stuff, which gets pretty tiring after the first few hours. But Forspoken, if we're talking about a third-person action combat game that's centered completely around magic, it is fairly creative. It's unfortunate that the rest of the game just kind of dragged it down. Next, over at number 8, it took way too long for the Nintendo Wii to get an actual proper first-person shooter, you know, with the wand and the motion controls and stuff, but the first one we got was Red Steel, and it was an ambitious game, but unfortunately not the Das ist doch seltsam, weil wir haben doch Red Steel 2. best, and it got some pretty bad reviews. But if all Red Steel had was some first-person shooting, then there wouldn't be much to talk about. But what actually makes the game interesting is how it uses motion controls for a whole bunch of unique actions, like how you can shoot the gun out of enemy hands and then have them surrender. There's also first-person. Aber das hat doch nichts mit dem Motion Control, so Waffen aus der Hand schießen hat nicht mit Motion Controls zu tun. Combat that was quite impressive at the time, even if the game was overall a bit slow and. Nee, das Kampfsystem war absolut Dogshit. Das ganze Spiel ist absolut fucking Dogshit. Das ist so ein beschissenes Drecksspiel einfach nur. Und Red Steel 2 based. Red Steel 2 ist so gut und deswegen finde ich das halt seltsam, weil das jetzt hier zu erwähnen, wenn's das Spiel, wir haben das grundlegende Konzept aus Red Steel 1 genommen und haben es gut gemacht, das Spiel existiert. Ich liebe auch einfach, wie die Hand so fucking so Lego-Hände ist und das Katana klippt hier irgendwo da unten durch. Awkward to control. Later Switch games like Metroid Prime 3 and that GoldenEye and the Conduit und Red Steel 2 much more polished experiences. And then there was Red Steel 2, which was a much better game than the first overall, so we'll say that. But there's something to the original game that remains unique. They really tried to make it feel immersive in a way other Wii shooters didn't, which gave the game some of its best features. It's still not exactly good, but there are some cool ideas here with the motion controls, even if the execution wasn't that great. Next over. Da gibt's ein paar richtig coole Ideen mit den Motion Controls, wie Waffen aus den Händen der Leute zu schießen. Was natürlich ohne Motion Controls nicht funktioniert, aber es gab noch viele andere Ideen. Welche, das sagen wir nicht. Und dann gab einen zweiten Teil, aber wow. For number 7, there's no way around it, man. Resident Evil 6 was a mess, and it's kind of the black sheep of the franchise. And that's a franchise with quite a few black sheeps, trust me. But this is not from a lack of ambition. Wait. With quite a few black sheeps? Resident Evil 7? Wait, what? Resident Evil, hä? Also ich meine, das ist Survivor. Ich muss Survivor immer noch mal mit der Lightgun spielen. Um das mal wirklich zu testen. Weil ohne Lightgun spielen ist halt mega scheiße, aber es ist an sich ein Lightgun-Game. Ich weiß gar nicht, was das, soll das irgendwie der Mercenaries sein aus dem Dreier? Ich weiß es jetzt gerade gar nicht, aber auf jeden Fall irgendwie kein
Ja, ich wollte gerade sagen, das ist 2 oder das ist entweder Survivor oder Mercenaries aus dem Dreier in der Mitte. Deswegen, was halt auch nicht kacke wäre. Also, das ist so, ja, hier Survivor. Super weird. Black Sheeps, trust me. But this is not from a lack of ambition. If anything, it's because Capcom was almost too ambitious here. 4 campaigns with cross-multiplayer support, each with their own characters who have all their own Das war das weapons teuerste and Spiel, was abilities. Capcom damals It's gemacht maybe hat. the ultimate example of 7th generation console game excess. It's maximalist design at its most bloated and over the top. Das ist ja wirklich 20 Stunden lang einfach. Das ist insane. They're gonna be all over us with that alarm going off. Now, because of the shotgun approach to game design, it means that certain parts of the game are pretty bad, like the constant cutscenes and on-rail segments that take control away from the player, some dull and boring segments, and then the story is mixed. Don't get me started on that. But the other parts are actually pretty good, like the actually quite impressive combat system. Now, going into Resident Evil 6, most people expected it to play just like Resident Evil 4 and 5, and for the most part, it does, but with a lot of added twists, like the way they built on that formula is actually pretty impressive if you look back. Zeigt einen Melee-Angriff. There's a quick shot. Weißt du, Leute, wenn ihr zu schlecht seid, gutes Gameplay-Material von dem Spiel aufzunehmen, dann klaut doch den ganzen Rest, dann klaut doch einfach ganz normal den Rest einfach von irgendwelchen Leuten, die im Mercenaries-Modus gut sind. Weil das ist nämlich der Teil von dem Spiel, der funktioniert, das ist der Mercenaries-Modus. Weil du dann nur auf diese Arena-Kämpfer fokussiert das Ganze spielen kannst, ja. Jo, Kampfkatze, vielen, vielen Dank für das Abo. Vielen Dank. Oh, wusstet ihr, dass ihr bei Amazon Prime einen gratis Twitch-Sub im Monat habt? Oh, das ist hervorragend. Vielen Dank dafür, die Audience hier darüber aufzuklären. Button for shooting enemies instantly at point blank range. There's a dodge button, a dive, a roll. You can aim on the ground and chain together combos. Leon can go guns akimbo for some reason. When you throw all these moves together, the game starts to feel closer to a character action game than Resident Evil, and using all these tools can be so satisfying once you actually understand how it all works. Ja, schade nur, dass wir zu schlecht sind, um es zu zeigen. People playing the game for the first time, though, that usually takes a while because the game does nothing to encourage you to really try and use all this stuff to its maximum potential. There's no denying that certain parts Das Gaming-Brit-Video war aber weird, weil das sich nicht mal wirklich darauf fokussiert hat, sondern sogar auf die Kampagne und das Character-Writing und solche Sachen. Ich weiß noch, wie heißt das irgendwie? Resident Evil 6 is awesome oder so irgendwie. Oder sonst was. Und ich glaube noch, dass als das Video rauskam, direkt der Top-Kommentar war irgendwie Why Devil May Cry 2 is awesome. Resident Evil 6 can be really just an unfun slog. It's still one of the weakest entries, but the way they took Resident Evil 4 and Resident Evil 5 gameplay, Auch Charlie like the way darf mal that daneben combat liegen. felt and made it more action heavy was kind of impressive. You wanna see Next the over number worst 6, fucking the gameplay? 2008 reboot of Alone in the Dark has got to be one of the most inexplicable games ever. It's a mess. Das you ist know, das 100%, verbuggteste but Spiel, was ich it's a jemals very gespielt habe. interesting mess, one that you couldn't help but look at. Like, Müssen wir auch the game irgendwann mal has so spielen bei many Trash odd Tuesday. choices for its gameplay, from the bizarre inventory system to the weirdly complex car Du kannst controls. blinken als Mechanik. Und das ist sogar eine Mechanik, die du nutzen musst, wenn du Gift überm Gesicht hast. Weil Edward sich das nicht Alone aus in dem the Gesicht Dark is waschen a kann, game sondern that feels wegblinken. like an evolutionary dead end for video games. There are so many unique mechanics that just disappeared. Ich glaube, das with this Inventar game. ist Now, das some people may Coolste praise eigentlich. the impressive physics simulations and the fire effects, but at least now that stuff has been done better in other games in 2023. The one feature that remains almost exclusive to this game, I think is legitimately awesome, is the DVD-style menus. On the main screen, you can scroll through every major moment in the story and start the game from any point, even before beating the game. If you want, you can just skip to the end, and there's nothing stopping you. Some people Boah, Leute, wie wär's mit Chapter Select als bestes Feature? Die coolste Idee aus dem Spiel ist das fucking Inventar, weil das an deiner Jacke ist und du dann wirklich
physisch die ganzen Objekte platzierst und eben im Kampfgeschehen, weil das währenddessen nicht pausierst, dann eben danach suchen und die Sachen kombinieren musst. Das ist eindeutig das Coolste an dem ganzen Spiel, weil das auch funktioniert im Gegensatz zu dem ganzen Physics-Scheiß. Weil der ganze Kram einfach nicht funktioniert. Dieses Spiel ist so unfassbar fucking verbuggt einfach. Und dann einfach, oh, wir haben hier einen Chapter-Select, aber mit mehr Chaptern, hervorragend. People might accuse the game of including this feature because of the persistent freezing and all the technical bugs, but hey, that's probably at least part of it. The game does freeze a lot for no reason. I'm not trying to say like the game is good here, folks. It's very busted. You know, there's no denying that. But many games have chapter selects, but this one is different. Ich hab fucking 1000 Gamerscore in dem Spiel. Regarding where you are in the story. Because I hate myself. That when played around with could be present in way more games and made pretty fun, especially story-driven games where it's probably not all that hard to implement. But we don't know, we're just arm sharing, so let's move on. Over at number 5. Gibt genügend Spiele, die einen größeren Chapter-Select haben, wo du deine Chapter hast und dann die Sub-Chapter in dem Chapter. Nur weil du einfach dieses DVD-Menü nicht hast, macht das nichts zu irgendwas anderem. Es ist so weird. The PS3, Xbox 360 era was flooded with generic third-person shooters. Delete yourself. Generic fucking Red Faction Guerilla, das Spiel mit dem, also ich hoffe, das ist jetzt ein Beispiel dafür, für das Spiel, was jetzt genannt wird, weil das ist überhaupt nicht fucking bland. With some desperate gimmicks to get people in the door, and, you know, they were charming, but a lot of them get fucked. Alter, Red Faction Guerilla hat bis heute immer noch, es gibt kein Spiel, was diese Zerstörung, diese physikalische Zerstörung im Spiel für das Gameplay so geil nutzt wie Guerilla. Vor allem für den fucking Multiplayer-Modus. Alter, der Multiplayer-Modus in dem Spiel, der war so geil. Oh, dieses, wo du die Basis der Gegner zerstören musstest, aber du hattest auch das Tool, um dann die Basis wieder zu heilen, aufzubauen und so viele Waffen und alle möglichen Dinger, um die Basis dann zu zerstören und du musstest dann gucken, okay, kümmere ich mich jetzt darum, das Haus zu zerstören oder eben die Gegner drumherum. Das war so geil. Das war, und auch es hatte so viele coole Nebenmissionen, wo du dann in einer gewissen Zeit mit sehr wenig Waffen versuchen musstest, irgendwelche Gerüste umzuboxen, als wäre es irgendwie fucking Boomblocks auf der Wii gewesen. Das ist so super. were just forgettably bad. However, Also, ich meine, das ist die beste Szene. I don't have your stone and fuck you anyway. Mindjack had a pretty cool gimmick. In it, you can hack into pretty much Mindjack anything in müssen the wir mal noch arena spielen. and have it fight for you. That doesn't just mean that like, Fucking they turn Square on Enix allies, game, you actually by the can way. control them directly, which is pretty fun when you hijack something powerful. Ist doch, es gibt 100 Pro sind Leute beim Mindjack-Team, die an Third Birthday gearbeitet haben. 100%ig. Controlling the drone, your character continues Oh, Parasite to Eve act as 3 an müssen wir AI. auch mal spielen im While they're not the Stream. brightest, they Third tend to Birthday protect ist, ich muss themselves, das right? mal, So ich it's muss mal usually mein better to start Vita TV hijacking hacken stuff as endlich. much as possible because the game lets you go hog wild with it. Go jump in that thing. Don't worry about your main character. The AI's got it covered. It's a legitimately cool mechanic. But like a lot of these games, there's just not much else going on behind that. The Ist das story nicht eigentlich is auch nonsense. Geist? The graphics were rough then. Nur, dass The du eben einen gameplay tatsächlich isn't so richtigen hot, and the Protagonisten shooting, hast, der unfortunately, währenddessen is kinda weiterspielt. weak. It's just not very fun to play, but the whole mechanics of making Dieses Spiel enemies sieht work so for unfassbar you scheiße aus. is fun. It's been Dieses done Spiel ist in einfach other games blau-grau. before, but it's normally a lot more limited than what you get here. It's hardly a great game, but Warum they haben die were gerade onto a Overlord good gezeigt? idea with Oh that. Leute, Overlord 2 auch so Next geil. over at number 4, let's talk about Hydrophobia. This 2010 action game has exactly one memorable thing about it, but it's a doozy. I'm talking about the water effects, of course, which still look pretty damn impressive even now. This level of physics simulation for Liquid just isn't something you normally see in games. That's not either heavily scripted or totally pre-made. Well, the water effects you see here are actually the real deal. So opening a door and watching the water come flooding in is really dang cool. You gotta admit. I'm sorry, it looks like shit. Es tut mir also physikalisch vielleicht, aber visuell sieht das aus wie fucking Jelly, was da reinläuft. Als würde einfach nur irgendwie Waldmeisterglibber darüber laufen.
The rest of the game, well, is barely there, with some weak shooting and unresponsive platforming, but the water effects really buoy the whole experience. It's not a great game to play, really, but it is cool because they really did manage to do some impressive procedural things with this water that I don't think I've ever seen in another game since then. Like, stuff like this feels truly next-gen in a way Das hat pure aber polygon spielerisch counts nichts damit never gemacht. will. And while we're not saying that So, gar hydrophobia nichts. is some triumph in game design, the water Absolut is pretty beschissenes sweet. Spiel. Ich I'd glaube, just ich hätte like ihm to see damals some eine of 1 these oder 2 effects gegeben. in a better game. Now, over at number 3, another seemingly generic third-person shooter from 2010, Dark Void. Its claim Yeah, to fame baby! was the jetpack. It's sort of like Anthem if the actual flying didn't feel quite as good, but you could actually fight enemies. This is a really impressive feature of the game. So during certain missions, you can freely transition from dogfighting with your jetpack to hovering over a battlefield and then landing for some third-person shooting. This is all done seamlessly, and it feels really good to do. Ich weiß noch, dass ich damals bevor ich das dann gespielt habe, das war glaube ich auch 2008 oder so, auf der Gamescom, eine Demo. Und die Demo hatte mich damals echt vor dem Spiel überzeugt, weil du hattest diesen flüssigen Übergang, dass du erst am Boden kämpfst und dann dich eine Wand hochkämpfst, dann oben abspringst und eben in diesen Rocketeer-Modus reingehst, dann so einen Dogfight hast, einen UFO kaperst und dann mit dem UFO rumfliegst und alles zerstießt. Das heißt, du hattest diese 4 grundlegenden Spielelemente innerhalb von so einer 20-Minuten-Demo und das war eigentlich ganz cool. Und dann kam das fertige Spiel raus und es ist so, ich habe eigentlich schon alles aus dem Spiel gesehen, sodass das letztendliche Spiel hatte dann nicht mehr was Interessanteres damit gemacht. Du hast schon die beste Version des Spiels in der Demo gehabt. Aber ich finde das vom Konzept immer noch super cool. So Dark Void könnte Capcom wirklich nochmal ausgraben und einfach ein neues Spiel daraus machen. Game that it'd probably be better remembered, but it isn't. You know, most of the game is really just boring old third-person shooter stuff from that time period. Es sieht halt auch super bland aus, leider. But when you do, Sieht aus wie Uncharted 1. I don't know if this is a game let down by the hardware of the era or the design team's limited imagination. I don't know, but Dark Void is a game that could have been really great because they were onto something with that seamless dogfighting stuff. Now down to number 2, let's talk about Never Dead. Here's the thing with this game, its central mechanic sucks. It's so incredibly annoying to be running around and suddenly explode into a bunch of pieces. So now you have to awkwardly roll around to reattach your limbs before you get permanently killed because you're like a zombie guy. Ja. It's annoying though. It's not tedious and dumb and poorly implemented. It's like the game is custom built to be as annoying as possible to the player. It's almost hostile how random and frustrating this whole thing can feel. It's terrible, but in theory, it is a really cool idea. I mean, the basic premise is that it's an action game where you play as a protagonist that's immortal. They cannot be killed, but they can. Die Sache ist, was es gebraucht hätte, ist, dass du zum Beispiel abseits der Rätsel, klar, bei den Rätseln, da musst du dich dann irgendwie teilweise zerstückeln lassen oder so, aber es wäre wesentlich besser gewesen, wenn du im Kampf auch, okay, du verlierst jetzt irgendeinen Körperteil oder sonst was und das ist jetzt nicht nur ein Nachteil, den du sofort versuchen musst wieder rückgängig zu machen, sondern du hast auch vielleicht irgendwelche Vorteile dadurch, dass es sich irgendwie lohnen würde, plus natürlich einfach die Art und Weise, wie es sich spielt in den Momenten, sollte wesentlich besser sein, weil an sich ist es eben so, ja, anstatt dass du Lebensenergie verlierst und dich vielleicht irgendwo kurz hinhocken musst oder du musst irgendwie Attacken ausweichen, wirst du getroffen und musst dann erstmal wieder dich nervig zusammensuchen, weil du währenddessen nichts anderes machen kannst die meiste Zeit. Und ich glaube, das ist so das grundlegende Problem davon. Lose all their body parts until they're just ahead. And if a certain enemy Warum sind das alles Third-Person-Shooter? Weil wir für eine Generation fast nichts anderes hatten. So, momentan, alles ist irgendwie ein Open-World-Live-Service-Game oder sonst was. In der 7. Konsolengeneration war alles ein Third-Person. War alles entweder ein Third-Person-Shooter oder ein Military-First-Person-Shooter. Das waren die beiden Genres, die wir damals hatten. Und wir waren froh drum.
Nein. to suck your head up, then it's game over. In the meantime, you have to detach certain body parts to solve puzzles and get around barriers, which is a fun idea früher that's hatten wir been nix. done a little bit here and there and better in a couple of games, but being able to take off body parts and use them as tools and being immortal are really interesting ideas on paper. It's a fantastic idea that could have made for a great game, and it occasionally does feel pretty clever, but unfortunately it's mostly just annoying. Now down to number 1, let's talk Bionic Commando from 2009. This is the one with the, some people call it the hot Slander. Das ist kein schlechtes Spiel. Bionic Commando ist ein gutes Spiel. Bionic Commando ist eine gute 7 von 10. Und hat eine hervorragende Schwungmechanik und eben auch eigentlich gute Kämpfe und Leveldesign. Die Story ist halt absolut fucking ass. Und visuell sieht es auch eben nicht besonders gut aus. Aber das Spiel an sich ist nicht schlecht. hot dog arm and the more dreadlocked Spencer. This is pre-Spider-Man Sunset Overdrive. Just the grappling mechanics and fighting super high up were really fun. The story was awful. Don't get me started with that twist. There was an ever-present fog that limited your freedom, but still, we played the hell out of it. Das Schwingen in dem Spiel ist so geil. Das Schwingen in dem Spiel fühlt sich Like, so we weren't kidding unfassbar about the gut late an. 2000s, early 2010s having a Oh ton yeah, of baby, generic Fuse. but kind of charming third-person shooters with a gimmick, and Bionic Commando seemed like an odd choice for a reboot, but, you know, the one thing they really nailed is that swinging mechanic. In this game, you've got the bionic arm that Ja, aber can das grapple ist auch onto 50% oder mehr des Spiels und deswegen ist es immer noch gut. things. You can either pull yourself up or swing around like Spider-Man, if Spider-Man had like a machine gun and was like a soldier man. It's just so much fun to swing around these perilous environments while blasting at Aber bad ja, guys. There so really is neues the Bionic recipe for Commando. something awesome. Alter, mit dem Polish aktuell von so einem Exoprimal, so ein neues Bionic Commando, oh, wäre voll geil. Mit einem richtigen Charakterdesign und allem. Oh, weißt du, wir machen einfach wieder, wir können am Ende Hitler töten. Perfekt. Here. Unfortunately, like so many other games on this list, there's a good central mechanic, but the rest of the game doesn't live up to it. At least here, you do get to swing around a bit. Ja, It's das just that the Leveldesign game ist ziemlich gut painfully gewesen. short and extremely linear. Es war with a halt, frankly ja, aber ich terrible- meine, ja, es ist linear, aber das Problem war eher, dass das Spiel dich teilweise mit so frustrierenden Blockaden irgendwie gestört hat, aber es war schon gut als lineares Setpiece, weil einfach dann nur frei in der offenen Welt und dann hast du wieder diese beschissenen Missionen die ganze Zeit und sonst was, da war das auf jeden Fall schon, ehrlich gesagt, der bessere Ansatz. Story. The soundtrack is pretty good at least, and the swinging stays fun throughout the entire game. Es sieht halt nur die meiste Zeit relativ bland aus, leider. The bionic arm from Bionic Commando is fantastic as an idea. We just wish it was in a better game. But those are some cool ideas in bad games. We got one extra one for you that we couldn't fit into the top 10. It's 50 Cent Blood on the Sand. In this game, it's 50 Cent, and No, he good really game. wants a crystal skull that someone paid him for some 50 reason. das ist Look, Blood on the the game Sand is Slander, dumb as lass ich hier hell, nicht zu. and the developers know it, and they embrace it. There's no other explanation for this. The swear button, a button with only one purpose. It makes 50 Cent say the bad words. You can even unlock more vulgar swear packs using money you earn in the game. I'd complain, but you know, these days it'd probably be DLC Super or cool, something. guter Arcade The only way Shooter. to truly play Guter this Arcade iconic Shooter. and ironic masterpiece is to spam the swear button constantly. Press it more than you're pressing the shoot button. wrong, It's utterly wrong. stupid and pointless, but it is so funny. Wrong, Fake News hier. Das Spiel hat massive Probleme, Anyway, those are some good aber ideas das in some Core, kind of das Core Gameplay und eben auch so darauf fokussiert, dass es ein Arcade-Shooter mit einem Scoring-System ist, wirklich cool. Wirklich cooles Ding. Mir wurde das verkauft als ein gutes Video. Das war eine Lüge. Das war definitiv eine Lüge.